Was, wenn selbst Beständigkeit nicht beständig bleibt? Ein Verleib von Vergänglichkeit doch so regelmäßig gleich, dass sie darin doch beständig bleibt. Was ist wirklich wahr, wenn ich das, was gerade noch war, was man eben noch sah, mit Sinnen erfahrbar und deshalb zwangsläufig real, ja? Und besteht nicht selbst da die Gefahr, hineinzufallen auf eine Fata Morgana? Unendlich leicht Unendlichkeit auszusprechen, doch mein Verständnis reicht nicht, beängstigend kleinlich stellt es sich dar. Wer entknotet meine verhedderten Gedankenstränge beim Nachdenken über die Dauer der Reise des Lichtes der Sterne? Eine kurze gute Nachtgeschichte der Zeit, ahnungsvolles Hoffen im Herz schlummert Ewigkeit. Aber Millionen Fragezeichen hinter die Fragen zeichnen, auf die ich die Antwort eh nicht weiß. Genieße gierig den Augenblick, während die Zeit vor meinen Augen tickt. Vielleicht ist es ja wahr und Freude und Vergänglichkeit sind tatsächlich Schwestern. Ein Kalender ohne Weisheitsspruch spricht klar, heute ist morgen schon gestern. Und inmitten der heftigsten Hektik verspricht die Stimme, die Stürme stillt, dass er hier nicht weggeht. Wie soll ich mit meinem menschlich mickrigen Verstand den begreifen, der den Verstand einst erfand? Den Konstrukteur der Milchstraße, Antwort auf die Sehnsucht hinter der Sinnfrage. Zu groß für Vergleiche in filigran formulierten Versen. Durch sein gesprochenes Wort entstehen Planeten, Galaxien und Erdatmosphäre. Nein, das kann ich nicht beweisen. Aber was, wenn jedes sanft durch Wolkenkraus sickernde Sonnenlicht ein Ich liebe dich ist? Und jedes Abendrot durch seine schlichte Schönheit den Geber des Atems lobt? Und was, wenn es wirklich so ist, dass keine kleinste Kinderträne fließt, die er vergisst? Das tröstet mich, dass er trotz seiner Größe mich umgibt mit Liebe und einem Gefühl von Geborgenheit. Dass er trotz seiner Verborgenheit nicht völlig verborgen bleibt, sondern sogar anbietet, dass ich mit ihm meine Sorgen teile. Und heißt es nicht, er sei gestern, heute und morgen gleich? Zeitlos Kairos, er für den 1000 Jahre wie ein Tag sind und der Ewigkeit in Herzen legt. Woher ich das weiß, weiß ich nicht. Und manchmal bezweifle ich, dass ich es überhaupt tue. Heute ist morgen schon gestern. Und ich halte mich fest an diesem Versprechen, dass er sich trotzdem nicht ändert. Vieles denke ich, manches glaube ich, eines weiß ich. Dass in seinen guten Händen sicher meine kleine Zeit liegt.